Herzlich willkommen zu unserem kleinen Tutorial. Mein Name ist Falko Joswiak und ich möchte Ihnen kurz zeigen, wie man in Camin Futura die Hotmail-Funktion einrichtet und verwendet. Bevor wir mit der eigentlichen Einrichtung beginnen, möchte ich Ihnen den Hauptvorteil von Hotmail gegenüber der Kommunikationsschnittstelle und externen Tools anderer Anbieter nennen. Der Hauptvorteil besteht darin, dass wir komfortabel in unserer Kehrbezirksverwaltung nachschauen können, ob der Empfänger das von uns versendete Dokument heruntergeladen hat. Dies kommt quasi einer Lesebestätigung gleich. Nun aber zur eigentlichen Einrichtung zurück. Um in den entsprechenden Menüpunkt zu gelangen, rufen wir Dienste, eigene Daten, Zusatzmodule und hier den Punkt Zugangsdaten für Hotmail auf. Hier füllen wir jetzt zum einen die Einstellungen für den E-Mail-Provider und zum anderen die Zugangsdaten der HS Homepage aus. Beginnen wir nun mit den Einstellungen für den SMTP-Server auf der linken Seite. Die Frage, was ein SMTP-Server ist, möchte ich kurz beantworten. Der SMTP-Server ist quasi ein Postbote, welcher sich um den Versand und um die Zustellung unserer E-Mails kümmert. Um dieses Gerät ansprechen zu können, benötigen wir die Zugangsdaten unserer E-Mail-Adresse. Um Ihnen diese Einträge zu erleichtern, haben wir für Sie bereits Voreinträge für die bekanntesten Anbieter vorgenommen. Durch den Klick auf den entsprechenden Provider werden diese Einträge in die entsprechenden Felder übernommen. Und wir müssen nur noch die Felder für die E-Mail-Adresse, den Benutzernamen und das Passwort ausfüllen. Beispielsweise bei vielen Providern wie T-Online verhält es sich so, dass der Benutzername gleich der E-Mail-Adresse ist und wir müssen letztendlich nur noch das Passwort für unseren E-Mail-Account eintragen. An dieser Stelle noch eine kleine Hilfe, falls Sie sich entscheiden, Ihre E-Mails über den HS-Mail-Account zu verschicken. Als Ergebnis der Bestellung Ihrer HS Homepage hatten Sie von uns die Eintragsbestätigung Ihrer eigenen Homepage erhalten. Um die Einträge besser benennen zu können, habe ich die Zeilen mit Nummern versehen. Für uns sind an dieser Stelle jetzt die Zeilen 6 bis 8 relevant. E-Mail-Adresse, Benutzername, Passwort. Auch hier gilt wieder Benutzername gleich E-Mail-Adresse. Haben wir alle Daten für die E-Mail-Einstellungen eingetragen, können wir uns nun dem unteren Teil des Menüpunktes widmen. Hier haben wir jetzt die Möglichkeit, die Betreffzeile und den Textkörper unserer E-Mail zu ändern. Beide Abschnitte sind mit einem Standardsatz vorbelegt. Haben wir entsprechende Einträge vorgenommen bzw. wollen wir diese Standardsätze so belassen, können wir uns nun dem Eintrag der Zugangsdaten für die HS Homepage zuwenden. Voraussetzung für die Verwendung von Hotmail ist die Verwendung einer Homepage Plus bzw. Homepage Office. Welche Homepage in Ihrem Betrieb zum Einsatz kommt, können Sie wiederum der Eintragsbestätigung entnehmen. Die relevanten Daten befinden sich nun in Zeile 1 bis 3, Domain, Benutzername, Passwort, Domain. Haben wir diese 3 Felder entsprechend ausgefüllt, müssen wir nun noch unsere Kundennummer, welche wir bei Hotgenrot Software besitzen, eintragen und bestätigen dies abschließend mit OK. Des Weiteren möchte ich darauf aufmerksam machen, dass es neben dem Menüpunkt Allgemeine Einstellungen noch einen weiteren Menüpunkt gibt, Weitere Einstellungen. Im linken oberen Teil können wir nun einstellen, welche Dokumente trotz unserer Hotmail-Voreinstellungen mit einem anderen Medium versandt werden sollen. Standardmäßig wurden von uns die Dokumente Mängelmeldung und Mahnung so vorbelegt, dass diese auf dem Drucker ausgegeben werden. Im unteren Teil können wir uns vom Programm informieren lassen, wenn der Empfänger die ihm zugesandten Dokumente innerhalb einer bestimmten Frist nicht gelesen hat. Die Frist ist einstellbar. Im rechten Teil können wir letztendlich noch einstellen, ob die Dokumente direkt nach dem Erstellen versandt werden sollen, beziehungsweise ob wir diese Dokumente sammeln und zu einem späteren Zeitpunkt manuell verschicken. Unsere Empfehlung lautet, die Einstellungen so vorzunehmen, wie sie hier im Bild zu sehen sind. Dokumente manuell versenden, beim Beenden von Camin Futura auf ungesendete Dokumente prüfen und Dokumente von einem Empfänger und Liegenschaften in einer Mail zusammenfassen. Diese Einstellungen haben dann folgende Auswirkungen. Erstens: Beim Beenden von Camin werden wir vom Programm darauf hingewiesen, dass eventuell noch unversendete Dokumente vorliegen. Es erfolgt eine Abfrage, ob diese jetzt versandt werden sollen.
Und zweitens liegen für einen Empfänger mehrere Dokumente bereit, werden diese Download-Links in einer einzigen Mail zusammengefasst. Kommen wir nun zur Verwendung von Hotmail. Um die Funktion verwenden zu können, müssen wir zwingend in der betreffenden Liegenschaft eine E-Mail-Adresse hinterlegen. Der Eintrag einer E-Mail-Adresse oder die Änderung einer Adresse wird über die Adressverwaltung vorgenommen. Wir können diese über dieses Feld aufrufen. Bevor wir die Adressverwaltung aufrufen, betrachten wir dieses Feld. Hier ist momentan ein Drucker zu sehen. Wir ergänzen nun die Daten des Eigentümers um die entsprechende E-Mail-Adresse und teilen dem Programm mit, dass dieser Eigentümer seine Dokumente zukünftig per Hotmail zugestellt bekommen soll. Fertig. Durch das Add-Zeichen in diesem Feld können wir diese Versandart im Hausstamm erkennen. Wir wollen nun dem Kunden eine Rechnung zukommen lassen. Hierfür klicken wir wie gewohnt auf unser Druckersymbol und bestätigen die Buchung und den Versand mit OK. Erscheint die Buchung wie gewohnt in der Buchungszeile, wurde das Dokument ordnungsgemäß erstellt und dem Kunden übersandt. Spätestens nach dem Neustart des Programmes sind für uns dann zusätzliche Informationen einsehbar. In der neu entstandenen Spalte Hotmail können wir nun ablesen, zu welchem Zeitpunkt der Kunde die Rechnung per Hotmail erhalten hat. Werfen wir nun einen Blick auf die E-Mail, welche der Kunde erhalten hat. In der Betreffzeile und im Textkörper erkennen wir die Texte wieder, welche wir bei der Konfiguration von Hotmail definiert hatten. Klickt der Hauseigentümer auf den betreffenden Link, startet automatisch der Download des PDF-Dokuments. Dieses kann wahlweise gespeichert bzw. gedruckt werden. Spätestens nach dem Neustart des Programms erhalten wir zusätzliche Informationen über den Rechnungsstatus. Der grüne Haken in der Spalte Hotmail informiert uns darüber, dass das Dokument vom Hauseigentümer heruntergeladen und gelesen wurde. Als nächstes möchte ich Ihnen zeigen, wie man Messbescheinigungen per Hotmail versendet. Wir tragen wie immer auf der rechten Seite unser Messergebnis ein und können im Anschluss daran auf den Button Versenden klicken. Den Hinweis bestätigen wir mit OK und unser Dokument geht auf die Reise. Ein Versand von Dokumenten aus dem Berichtsteil ist ebenfalls möglich. Hierzu starten wir ganz normal die Erstellung unseres Berichts, stellen diesen fertig und senden ihn über das Add-Zeichen ab. Nach einem Neustart des Programms können wir im Berichtsteil wiederum erkennen, dass die Dokumente per Hotmail versandt worden sind und der grüne Haken zeigt uns an, welche Dokumente vom Kunden gelesen wurden. Der Versand eines Feuerstättenbescheides per Hotmail ist ebenfalls möglich. Hierzu klicken wir wie gewohnt auf das Feld Neu. Durch Klick auf den Menüpunkt Vorschau gelangen wir in unser neues Druckmodul und können hier unseren Feuerstättenbescheid ergänzen, modifizieren. Im Nebensatz möchte ich noch einmal auf die linke Seite des Druckmoduls hinweisen. Hier befindet sich eine Seitenvorschau. Durch geschicktes Formatieren kann ich in Grenzfällen erreichen, dass ich eine Seite eventuell einsparen kann. Haben wir unseren Feuerstättenbescheid fertiggestellt, verlassen wir die Druckvorschau über das Kreuz, speichern diesen ab und leiten diesen an Hotmail weiter. Je nach Voreinstellung wird noch eine Rechnung generiert. Auch hier gilt, wir beenden die Druckvorschau über das Kreuz. Der Feuerstättenbescheid wurde eingetragen
Die Dokumente liegen bereit zum Versand. Der Versand von Feuerstättenbescheiden per Hotmail an Wohnungseigentümer ist ebenfalls möglich. Hier ist es wichtig, dass ein Wohnungseigentümer eingetragen ist, dass eine E-Mail-Adresse existiert und dass die Versandart wieder auf Hotmail eingestellt ist. Wir klicken im unteren Teil auf das Feld Neu, wiederholen unsere Prozedur von vorhin oder schicken direkt dieses Dokument auf die Reise. Fertig. Ich kehre nunmehr zur vorhergehenden Liegenschaft zurück und schreibe in dieser noch einen Bericht. Und schicke diesen mit Hotmail auf die Reise. Ich möchte Ihnen jetzt zeigen, wie die unverschickten Dokumente versandt werden können. Wir gehen in den Menüpunkt Berichte, unversendete Hotmail, Mail-Dokumente. Die Tabelle zeigt uns, in welchen Liegenschaften wir Hotmail-Dokumente generiert haben. Befinden sich von uns fälschlicherweise erstellte Dokumente darunter, können wir diese im Berichtsteil der betreffenden Liegenschaft löschen. In unserem Beispiel nehmen wir die laufende Nummer 42 an. Wir wechseln in den Berichtsteil der betreffenden Liegenschaft und klicken auf Versandart. Wir suchen uns das entsprechende Dokument heraus und mit F8 wird es entfernt. Nachdem wir unsere Auswahlkorrekturen vorgenommen haben, können wir nun unsere Dokumente endgültig auf die Reise schicken. Alle Dokumente versenden. Fertig. Der Ping meines Handys war zwar nicht gewollt, er hat mich jedoch über den Erhalt der Dokumente vom Schornsteinfeger unterrichtet. Der Versand erfolgt also zeitnah. Schauen wir uns kurz die erhaltene E-Mail an. Sie enthält 3 Dokumente. Dies kommt daher, weil wir vorhin in Futura die entsprechende Voreinstellung vorgenommen haben. Ich zeige es noch einmal auf. Weitere Einstellungen. Dokumente von einem Empfänger und Liegenschaft in einer Mail zusammenfassen. In meiner erhaltenen E-Mail klicke ich jetzt die Dokumente an Vorlage Benutzbarkeit, könnte diese jetzt abspeichern und die Rechnung für den Feuerstättenbescheid an. Ich muss es nicht unbedingt abspeichern. Nach einem Neustart von Camin Futura kann ich beispielsweise in der betreffenden Liegenschaft im Rechnungsteil erkennen, dass der Kunde die Rechnung für den Feuerstättenbescheid angeklickt hat. Eine Komplettinformation über den Versand- und Lesestatus kann ich im Berichtsteil erhalten unter dem Karteikartenreiter Versandart. Die Rechnung für den Feuerstättenbescheid und die Vorlage Benutzbarkeit wurde vom Kunden angeklickt, was beim Feuerstättenbescheid nicht der Fall ist. In diesem Abschnitt möchte ich Ihnen zeigen, wie man externe Dokumente per Hotmail verschicken kann. Als erstes fügen wir das externe Dokument unserer Liegenschaft hinzu. Dies kann per Drag and Drop erfolgen. Danach klicken wir es mit der rechten Maustaste an, wählen Bericht erneut senden aus, an diese Adresse erneut senden. Fertig. Der Versand von weiteren Dateiformaten wie beispielsweise JPEGs ist in Vorbereitung und wird in der nächsten Zeit realisiert.
Abschließend möchte ich Ihnen noch Folgendes zeigen. Sollten beim Programmstart Dokumente existieren, die vom Kunden über einen längeren Zeitraum nicht abgerufen wurden, können wir dies hier sehen und uns in einer Tabelle anzeigen lassen. In der unteren Zeile haben wir nun die Möglichkeit, diese Dokumente auszudrucken und dem Kunden per Post zuzustellen. Diese Tabelle ist nicht nur beim Programmstart, sondern auch im Menüpunkt Berichte, überfällige Hotmail-Dokumente aufrufbar. Damit sind wir mit unserem Tutorial am Ende angelangt und ich wünsche Ihnen bei der Arbeit mit Hotmail viel Erfolg.